Wasser hätten se genug. Okay. Es fehlt mir am Kleingeld. Und was hab ich noch net? Wasser. Must be placed in the water. Must be placed in the water. Bla, bla, bla. Plata, Plata, Erde. Ah, das nemmer. Ah, das nemmer. Ja, bei Wasser kannst du nämlich irrsinnig geil verkaufen, weißt? Jetzt überleg ich nur grad, wart einmal, wie verbinden mer denn den Schas? Ich hab e Idee. Jetzt kannst du dich anhalten, das ist die Idee, das ist ja. Wart einmal. Na, so will ich das net haben. Weil ich würd da noch e bissel mehr machen. Zukünftig. Scheißen. Dafür hab ich zu wenig Strom. Egal. Ah. Machen mer's so. Wir lassen dabei den. Na, das ist aber aa Schas. Ich würd nur irrsinnig gern einen zweiten da hersetzen. Jawohl! 20 Wasser laufen durch. Voll geil. Jetzt schauen wir mal nur, ob alles verbunden ist mit Strom. Sehr geil. Wenn wir dann später Stufe 4 haben von der Wissenschaft und noch weitaus mehr machen können, baue ich das sicher überall um. Blöd wird es sein. Ach so. Haben wir noch nix. Ja, das wird jetzt eh mehr Zeit dauern, bis da die Siedler daherkommen. Derzeit ist alles recht in Ordnung. Falsch gedacht. Es gibt noch was, was wir tun können. Und zwar, hab ich das da nicht? Wo hab ich denn das her da? Ah, da haben wir nur. Siehst, einige der Power-Rüstungen kennt ma aber verkaufen. Wir müssen einmal kurz noch zur Red Rocket. Genau, weil da hab ich nämlich was gelagert und das können wir jetzt sehr gut brauchen. Wo hab ich denn das hiedan? Ich glaab, da einer. Genau. Wart einmal kurz, jetzt schauen wir mal da einer. Also na, das kann ich sicher da net. Wurscht. Zurück runter zu Red Rocket. Ah, sorry, zur Starlight Drive-In. Ah, herrlicher Sommertag. Schauen wir mal. Perfekt. Dann gehn mer da nochmal einer. Treiben wir mal die Moral in die Höhen. Und zwar müsste das Wandschmuck, Vault. Na, wo is denn das drinnen? Strukturen. Na, da is es aa net. Energie vielleicht. Logikgatter, Produktion. SO. Na? Boah, das mit der Produktion hab ich aa noch nie gemacht. Wo is da? Einen Hundekäfig. Warte mal. Da nehmen wir aber die Scheiße, ich hab kein Mirelurk-Fleisch. Ich wollt eigentlich, ja. Mit Käfigen kannst du Kreaturen und Feinde einfangen und sie für deine Zwecke nutzen. Käfige funktionieren nur mit Energie. Wenn du schläfst oder außerhalb deiner Siedlung bist, besteht eine Chance, etwas zu fangen. Dies sollte nicht länger als eine Woche dauern. Hast du etwas in deinem Käfig gefangen, kannst du es freilassen, indem du die Energiezufuhr unterbrichst. Der Käfig kann sich jedoch auch durch Schaden öffnen. Außerdem locken deine Gefangenen Artgenossen an, wodurch die Siedlung wahrscheinlich angegriffen wird. Einige Kreaturen gelten stets als gezähmt. Andere können nur mit einer laufenden Beta-Wellenemitter zahm gehalten werden. Gefangene Raiderkaner sind immer feindselig. Okay. Weißt was? Na. Lagern wir den dabei ein. Wir werden uns Futter besorgen. BZW. Das, was wir halt für die Hunde und für die Mirelurk-Dings, für die Katzen brauchen. Das Mirelurk-Fleisch war für den Arsch. Okay. Wenn wir dann alles so weit beinanner haben, können wir das ja machen. Jetzt überleg ich nur grad, jetzt überleg ich nur grad. Wir haben da Betten. Wir haben Energie. Wir haben Wasser. Wir haben Essen, später Plünderstationen, Brahmin-Trog und den Vorläufer für Einkaufsmeile, was weiß der Kuckuck. Ja. Ich glaube, wir können diese Aufnahme jetzt mal beenden. Erwartet da jetzt aber kein New York City. Ich bin da eher der dezente Typ, genau. Ist ja das schon übertrieben für mich. Weil normal bau ich mir so en Schas net. Do stell ich die Geschütze irgendwo hin, verteilt über die ganze Partie und fertig. Aber allerdings, jetzt schauen wir mal was. Wenn's di net stört, machen wir schnell e kleine, zum Abschluss jetzt von der Aufnahme, eine kleine Werkbanktour. Karte, Inventar. Na, wo war dann das drinnen? Da, Werkstätten. Aber net für Farm. Ja, da können wir noch e paar Punkte sammeln, beziehungsweise e paar Erfahrungspunkte fürs nächste Level Up. Genau, aber dann können wir das nämlich gleich so investieren, dass wir mit dem Bauen weiterkommen. Bauen weiterkommen. Wir werden's in die Knete stecken. Wir werden mehr Kohle brauchen. Boah. Ja. Mühsam ernährt sich das Eichhörnchen, wie ich immer so schön sag. Interessant. Die brauchen Betten, hat's geheißen. Naja. Was die Siedler net alles wollen, ha? Ja. Sehr gut. Dann können wir gleich 16, 24, 25, 20, 54, 19. So sieht Gerechtigkeit im Commonwealth aus. Ja, das hätt ich jetzt ja fast verschlafen. Na gut, wann verschlaf ich mal was net? Das is ja gleich das Erste. Die Burg, was gibt's in der Burg Nächst? Du bist jetzt einmal live dabei, machen wir so einen kleinen Ausflug durch die Siedlungen. Und rein theoretisch sollte die Mod jetzt angreifen. Ja, wenn wir uns schon eine anzünden. Wenn wir den Quargel dann soweit haben, beende ich das Ganze. Da haben wir noch vier Waffen oder fünf. Oh. Sonst is da nix herinnen. Nö. Gut, dann gleich die nächste Partie. Die Burg. Oh, da könnte ma aber später noch a Bett machen. Weißt was, das mach ich später, wenn ich außerhalb, wenn ich das offline mach, beziehungsweise ohne Aufnahme. Es reicht wahrscheinlich eh schon, dass du jetzt da die Reise mit mir mitmachen musst. Ja, und das musst du mitmachen. Ob du jetzt willst oder net. Ja? Da, Leute, auf der Finchfarm wird geschuftet. Ich bin neu hier. Ich will nur ein bisschen handeln. Okay. Der ist neu hier. Na, der hat ja gar nix. Ja, wo tun wir den sehenswerten jungen Mann hin? Verstehe. Verstehe. Du hast wahrscheinlich aa die gleiche Sünd wie i, ha? Rauchen. Da sin ja widder zwa. Da sin ja widder zwa Siedler, die kan Haken haben. Wasser hätten s' genug. Weißt was? Die armen NPCs, die müssen schuften und i kann mer das schönste Leben machen. Haha! Eben net. Weil den Preston im Buckel. Die größte Strof. So, wo sin dann jetzt die zwa? Du bist ein geplünderter Plündersplünderer. Du bist du. Und du Okay. bist halt du. Ja. So wie man dich im Kampf der Liebe erschaffen hat. Ah, das is ein kompletter Scheiß. Du machst das. Is da noch irgendwer auf der faulen Haut sitzend? Du. Schneckerl. Klar. Und du? Verstehe. Sehr geil, wenn du verstehst. Jetzt sin wir uns einig, wir zwa Hübschen, ha? Ah, geil. Ja, so schaut eine funktionierende Siedlung aus. Aber das, wie gesagt, das is jetzt nur bitte oberflächlich gesehen, ganz am Anfang. Wir dann das später mit Wissenschaft 4 und wenn wir dann höher gelevelt sind, alles noch umbauen. So. Ah ja, in die Werkbank wollt ich reinschauen. Ja, net so. Ja, sag einmal, bin ich jetzt schon von allen guten Geistern verlassen? Bissl. Naja. Ja. Nein. An dir nagt auch schon der Zahn der Zeit, Mädchen. Finch Farm, Flughafen Boston, da können wir herschauen. Grey Garden. Ja, die Militärfrequenz interessiert mich aber net. Ja? Hey, wie geht es dir? Ja, danke, gut. Wannst mich schon so direkt fragst. Boah. Boah. So wie die zwa schauen, sind die sicher arbeitslos. Ja, sicher. Was mach ich mit einer? Das is eine gute Geschicht, gute Frage. Der is auch arbeitslos. Es is natürlich. Weißt was? Sie is ja noch jung und spritzig. Verstehe. Ja, das freut mich, dass du verstehst. Dann, er is auch noch spritzig und jung. Aber später dann, wann ma Far Harbor haben, Okay. haben ma bessere Siedlungen. Ja. Da haben ma von der Fläche her bei weitem bessere und schönere Siedlungen. Da können ma ein bissel mehr machen. Und durch das, dass eh alles miteinander verzwickt und verzwackt is, haut es dann schon gut hin. Sicher. Sicher. Und die Pistolen schon aus dem Halter, geil. Mädel, ich bin begeistert von dir, wirklich. Also, na, das haut mich glatt vom Hocker. Muss ich dir jetzt schon sagen. Was haben ma denn da unten? Genug Betten? Na, viel zu wenig noch. Wurscht. Wir hauen jetzt da mal die Betten dazu. Das wird später eine Gaudi werden beim Umbauen von dem ganzen Scheiß. Na, da erreichen se wieder einere Betten nicht. Ich kenn ja die KI von dem Spiel. Und die hellste is sie nicht unbedingt. So. Perfekt. 19 Schutz nur, aber das soll halt eigentlich kein Problem sein, weil ja doch da mehr Roboter sind als Menschen im Prinzip. Interessant. Ich möcht wissen, was die da machen. Hier wird geschuftet. Interessant. Gut, weiter geht's, weil bevor ich mich da jetzt in Blödsinn verschwabel, verbrabbel, weißt du, wie das ist bei mir. Hangman's Alley. Ja, das ist so eine Scheißsiedlung da unten. Na, da geht's an, ha? Sieben Betten, ja, aber für viel mehr hab ich nicht Platz. Ich weiß nicht, das ist eine Siedlung, die mag ich einfach nicht. Für den Spieler selber geil, weil du allein bist. Ich hoff, die finden da her, aber Essen haben se nix mehr. Okay. Was liegt denn da um und um? Ein Dreck. Wo könnt man jetzt noch Essen hin tun? Weißt was? Aber da in Hangman's Alley werden wir die Dings ausschalten. Das Rekrutierungssignal. Hätt ich gesagt. So, vorbei is mit dem Essen. Klar! Der freut sich, dass er was tun darf. Ja. Schau der sie an. Wart mal kurz. Wir brauchen eh mehr Essen. Ich darf sie auch gleich angreifen. Ja, aber wohin mit dem Schas? Hä? Wo war denn die eine jetzt? Verstehe.